Hallo und willkommen zu meinem ersten Teil des Schattenpriester-Guides für WoW Dragonflight. Hier soll es um M Plus gehen. Ich werde jetzt einmal kurz auf die Talente im Priesterbaum eingehen. Die werde ich aber für den weiteren Builds nicht verändern. Und dann gehe ich verschiedene Builds, verschiedene Spielweisen durch. Einmal kurz den Talentbaum und dann kurzes Gameplay dazu, dass man einen Eindruck davon gewinnen kann, wie sich das spielt und wie viel Schaden das so macht. Ähm, Im Allgemeinen für M+ braucht man ein bisschen Utility, darum habe ich hier die Disease-Dispel mitgenommen, genauso natürlich den Purge. Hier die Talente für Schatten vor Tod sind, denke ich, klar. Die Feder für Movement, genauso wie unten auch Body and Soul für Movement. Und hier habe ich die Massenbannung, auch mit dem kürzeren Cooldown, ist extrem praktisch und wichtig in M+, wenn man noch ein Dispel mitbringen kann, vor allem Mass Dispel. PI sollte soweit klar sein, Okkultismus und was hier unten alles kommt eigentlich auch. Das sind so die Standardtalente. Ein bisschen Auswahl hat man vielleicht hier, da habe ich Phantom mitgenommen. Da könnte man durchaus auch einen kürzeren Cooldown auf Live-Grip nehmen. Oder man skillt hier unten noch in was mit rein. Zum Beispiel kristalline Reflexion ist eine Möglichkeit, dann kann man noch ein bisschen Schaden machen. Oder man verringert den Cooldown auf Fade, wobei der mit 30 Sekunden schon sehr kurz ist und quasi in jedem Kampf ready ist. Man könnte noch diskutieren, ob man Strahlenkranz oder den Stern mitnimmt. Der Stern hat den Vorteil, der ist instant, hat aber auch nicht so viel Reichweite und macht auch nicht so viel Schaden wie Halo. Aber je nachdem, wie man so spielt, welche Affixe aktiv sind, kann das durchaus eine Option sein, auf den Stern zu gehen. Der ist auch sehr gut als Filler, während man irgendwie laufen muss, wenn auf irgendwas rausläuft. Oder wenn dann so ein Quaking kommt und man noch schnell irgendwie einen Instant drucken möchte, aber jetzt gerade nichts mehr übrig hat, dann kann man den Stern noch ausschießen. Dafür ist das alles eine Möglichkeit. So, dann kommen wir zu den Builds. Als erstes habe ich den Standardbild, das sind Yogg-Saron und Zetun hier unten in den Capstones. Und wir spielen mit Psychic Link 2 Talentpunkte drin, haben dadurch nur einen Talentpunkt in Dunkler Prediger, aber das lässt sich so nicht vermeiden. Es gibt noch eine Variante von diesem Bild, in dem man hier dieses Talent, ich habe gerade den Namen nicht parat, nicht mitskillt und auch Psychic Link weglässt. Dann hat man 3 Punkte übrig. Die steckt man hier 2 in Maddening Touch rein und einen hier in Dunkler Prediger. Äh, Das kann man auch machen. Allerdings das eben die paar Talente, wo man ein bisschen rumprobieren kann. Also diese hier und das hier. Da kann man ein bisschen rausprobieren. So, das Ziel des Builds ist eigentlich, dass wir Schaden über unsere Dots machen und über Mindseer, also Gedankenexplosionen. Und dafür haben wir natürlich Shadow Crash, um unsere Dots auf die Ziele zu verteilen. Haben, wenn wir Mindseer wirken, die Dot-Uptime wird dann verlängert und das führt dazu, dass wir eigentlich keine Dots nachcasten müssen in einem Kampf, was sehr angenehm ist. Und dann haben wir Psychic Link dabei, um ja, Cleave Damage zu machen mit Gedankenschlag. Oder wenn wir dann doch mal Mindflayer channeln müssen, um das wenigstens auch ein bisschen Cleave Damage rauszuziehen. Das wirklich praktische oder Gute an diesem Bild sind hier die 2 Talente Gedankenverschlinger. Das gibt uns die Möglichkeit, einen gratis Mindseer oder gratis Devouring Plague zu casten. Wobei natürlich in jeder Situation, sobald da 2 Ziele sind, Mindseer der bessere Cast ist, was Damage betrifft. Dann haben wir hier unten noch unseren Götze von Yogg-Saron. Der ist im AOE nicht so stark, obwohl er inzwischen eine Cleave-Komponente hat. Der ist aber viel besser, wenn es um Bosskämpfe geht, in einem Dungeon. Die dauern ja nicht so wahnsinnig lange und der pockt der mindestens einmal im Kampf eigentlich immer. Hat dann seine Uptime voll durch und der haut dann richtig Schaden raus. Das kann man sehen, wenn man sich mal das, der Damage Breakdown im Details anguckt nach so einem Bosskampf. Der steht immer irgendwo bei den ersten 3, 4 Sachen mit dabei. Dann ist hier das Talent noch sehr praktisch. Das erhöht die Geschwindigkeit, mit der die Dots ticken, während man auf das Ziel Mindflay channelt, dann ist es nur auf dem einen Ziel aktiv. Und wenn man Mindseer channelt, ist es auf allen Zielen, dass die Dots schneller ticken. Und schneller tickende Dots bedeutet, dass wir hier mehr Procs von
wie heißt es, schattenhafte Einsicht oder so, die vampirische Einsicht bekommen. Und dadurch mehr gratis Instant Mind Blasts, die wieder über Psychedelic Schaden machen. Und natürlich auch jedes Mal so einen Geist mit triggern. Hier haben wir sie geskillt. Ja, gucken wir uns mal an, wie das dann gleich im Damage aussieht. Warte noch einen kleinen Moment. Ich werde jetzt gleich anfangen. Erst mit Shadow Crash. Dann müsste direkt der Mindbender kommen. Schattenwort tot. 2 Gedankenschläge. Und dann in die Voidform gehen mit leeren Eruptionen. Hat den Hintergrund, dass durch leeren Eruptionen der Cooldown vom Mindblast resettet wird, sodass man direkt wieder 2 Aufladungen hat. Während wir das casten, drücken wir PI und das Trinket, das auch auf 2 Minuten CD ist. Deswegen sollte man als Shadow Priest immer ein 2 Minuten CD-Trinket benutzen. Das leint sich einfach wunderbar mit PI. Und dann sind wir in der Void-Form. Und je nachdem, wie viel Insanity man dann hat, kann man mit dem Void Bolt, also leeren Blitz, anfangen. Oder mit Gedankenschlag. Ja, den Gedankenschlag sollte man immer erst als zweites dann machen. Der Void Bolt ist schon besser vorher. Aber wenn Insanity halt voll ist, sollte man vielleicht auch erstmal Mindseal zumindest anchanneln. Man muss es dann nicht komplett durchchanneln. Ob ich es zur Hälfte benutze oder ob ich es zur Hälfte benutze und dann nochmal zur Hälfte benutze, macht damage-technisch keinen Unterschied zu, ob ich es einmal voll benutze. Und auch in der Zeit, die das channelt, ist das gleich. Ja, das heißt, wenn ich jetzt auf 100 Insanity kommen würde, würde ich Mindseal zumindest schon mal anchanneln, dass so die Hälfte weg ist und dann Void Bolt, Mind Blast hinten raus. Um halt die Sachen wieder auf Cooldown zu kriegen, damit der Void Bolt auf Cooldown ist, damit der Mind Blast auf Cooldown ist. Wir haben 2 Aufladungen Mind Blast. Wir wollen immer, dass eine Aufladung quasi verbraucht wird, sodass der Cooldown läuft. Und wenn wir irgendwie schnell Insanity generieren müssen, dann können wir auch 2-mal Mind Blast nacheinander raushauen. Gucken wir uns das einmal an. Ja, und dann kommen die Mind Blast hinten dran. Dann ab in die Void-Form. PI Trinket, Void Bolt als erstes gedrückt, Gedankenschlag. Und dann erstmal Insanity verbrauchen. Und was man jetzt gleich sehen wird, ist, dass dadurch, dass die Void-Form wird verlängert, je mehr Insanity man ausgibt, während man in der Void-Form ist. Ihr seht hier diese kleinen Zahlen am Symbol von dem Void Bolt in der Weak-Aura, die geben an, wie lange man noch in Void-Form ist. Und wenn man sich anguckt, wir sind ja schon 30 Sekunden, nachdem wir Mindbender gezogen haben, und wir sind immer noch in der Void-Form. Das ist wirklich stark, und der Vorteil der Void-Form ist, dass wir eben unsere Mastery auf allen Zielen aktiv haben mit dem vollen Effekt. Die Mastery ist, dass für jeden Dot, den wir auf unserem Ziel haben, machen wir so viel Prozent, wie unser Mastery den Wert hat, mehr Schaden. Und das heißt, wir haben auf allen Zielen die ganze Zeit 3 Dots aktiv, sozusagen virtuell für die Mastery-Berechnung. Und das ist schon ziemlich stark, vor allem wenn das Gear noch besser wird und wir auch mehr Mastery haben werden. So, ich habe jetzt gar nicht auf die Damage-Zahlen geguckt. Ich habe heute das ein paar Mal ausgetestet an den Puppen. Ich glaube, in dieser Aufnahme hatte ich nicht so viel Glück mit den Procs. Ich hatte so im Großen und Ganzen, würde ich sagen, bei so 5 Ziele durch Channeln so konsistent so 100 bis 110k DPS. Und in der Spitze, wenn dann auch PI gerade aktiv war und die Cooldowns gelaufen sind, waren auch 130 bis 140, glaube ich, durchaus mal drin. Also von allen Builds, die ich heute getestet habe, war das zumindest der im Großen und Ganzen am konsistentesten war. Jetzt gerade ist der Damage wirklich ein bisschen low. Aber das lag, glaube ich, wirklich an Glück oder Pech mit den Procs, die ich da einfach hatte. Der ist mir die anderen Male heute besser gelungen. Jetzt skippe ich hier mal ein bisschen im Video rein, weil ich nicht mehr weiß, wie lange ich das hier ausprobiert habe. Bis wir dann den nächsten Bild sehen. Ich glaube, den habe ich am Anfang so ein bisschen länger mal ausgesucht, weil mich das auch irritiert hat, dass es nicht so viel Schaden war. Hier sind zwar wieder 112k. Dann hatte ich die wieder erreicht. Dann habe ich irgendwann gemerkt, okay, das reicht jetzt auch fürs Testen. Ich habe dann am Ende noch einmal einen Damage Breakdown gemacht. Das wir uns gleich angucken, ich mache dann mal kurz Pause. Da ist es. Und wir sehen, ne, Hauptdamage über Gedankenexplosion, direkt danach die Dots, dann Psychic Link, dann die Geister,
dann erst der Cleave vom Mindbender, ne, obwohl das 5 Ziele sind. Das ist das maximal Mögliche, was der Mindbender cleaven kann. Erst hier auf Platz 6. Direkt danach dann das aus dem Jenseits, also Götze von Yogg-Saron, der dann prockt. Wie gesagt, im AOE nicht so stark. Im Single-Target haut der aber richtig kräftig rein. Wo auch immer der Leerenschach hier zweimal drin steht. Vielleicht ist das einmal der Single-Target, das andere ist der Cleave-Damage oder sowas. Das weiß ich jetzt nicht, aber das soll uns nicht weiter stören. So, dann können wir gleich weiter zum nächsten Bild. Ich weiß gar nicht mehr, welcher das in der Reihenfolge jetzt war. Sehen wir gleich. Das ist dann ohne Psychic Link gespielt. Hier mit Maddening Touch und Dark Evangelism. Habe ich das doch aufgenommen. Spielweise ändert sich überhaupt nichts zu der davor. Ja, man spielt das genau gleich. Man hat ein bisschen andere Generierung von Insanity, dadurch, dass man Maddening Touch dabei hat. Aber es ist alles da wie gehabt. Und dann geht es einmal los. Gucken wir ein bisschen rein. Es fällt direkt auf, dass Damage nicht ganz so hoch ist am Anfang. Kommt jetzt aber auch in den ähnlichen Bereich. Ne? Wir sind im Burst mit den CDs 120, 130k. Sind da durchaus drin. Jetzt sogar auf 140 hochgesprungen. Da ist das Ding von das im Jenseits gerade gespawnt. Und hat mit reingehauen. Also da sind durchaus so 10k Varianz drin, würde ich sagen. Allein durch Fock-Glück, wenn man das mal so testet. Das ist absolut möglich. Ich habe, glaube ich, auch bei den ersten auch nicht dran gedacht, dass ich die Stacks für den Götzen von Yogg-Saron zwischen den Kämpfen resette. Darum ist er jetzt auch so früh gespawnt. Das ist normalerweise natürlich, wenn man frisch in den Dungeon reingeht, nicht der Fall. Der spawnt nicht in der ersten Mob-Gruppe. Ja, aber doch, damage-technisch ist das in einer ähnlichen Region wie der erste Bild. Ist sicherlich ein bisschen eine Geschmacksfrage, was man da lieber spielen möchte. Ich würde jetzt auch mal ein bisschen überspringen. Sind immer noch in dem Bild hier unterwegs. Also, dass Kämpfe auch irgendwie 2 Minuten und länger dauern, ist auch sehr unrealistisch, kommt in der Regel nicht vor. Aber einfach nur, um so ein bisschen die Statistik quasi rauszukriegen, habe ich das einfach mal alles ein bisschen länger laufen lassen. So, dann gehen wir mal kurz ein paar Sekunden zurück. Da müsste gleich der Damage Breakdown kommen. Da haben wir es. Dürfte sehr ähnlich aussehen wie eben das Bild. Ich bin mir jetzt nicht auf die letzte Zahl bewusst, aber müsste sehr ähnlich sein. Vorteil von diesem Bild, auch gegenüber der Builds, die jetzt gleich noch kommen, ist, denke ich, dass vor allem mit den Buffs, die morgen kommen, da werden ja in erster Linie die Dots gebufft, es wird Gedankenschlag gebufft und Mindflay. Und das sind alles Sachen, die natürlich diesem Bild auch sehr zugutekommen. Ja? Wenn es um Dot-Damage geht, dass wir die Dots schneller ticken haben wollen auf den Zielen. Auch die Schatten von Erscheinungen werden gebufft um 10%. Das ist alles Damage, der da direkt, auf den das alles aufbaut. So, der nächste Bild ist dann der Bild mit dem Götzen von Ensort. Hier unten im Talentbaum zu finden. Dazu muss man sagen, das ist ein bisschen schwieriger, was man mit dem so machen kann. Ich hatte einmal diesen letzten Talentpunkt übrig. Den habe ich dann hier in die schneller tickenden Dots gesteckt. Die Idee war, dass wenn die Dots schneller ticken, bekommen wir auch schneller Stacks von dem Götzen von Ensort. Ich glaube, ich habe gleich einmal die Maus drüber für den Tooltip, dass man das sehen kann. Ja, ne, Götze von Ensort. Bei den Dot-Ticks von Schattenwort Schmerz, Vampirberührung ist eine Chance von 30%. Jedes Mal, wenn der Dot tickt, wieder halt eine Leere auf dem Ziel zu bekommen. Das geht auch bis zu maximal 4 Ziele, kann das gleichzeitig aktiv sein. Und das stackt dann da hoch. Und jedes Mal, wenn es hochstackt, ist eine Chance von, steht sie da drin? Ne, steht nicht drin, wie hoch die Chance ist, dass sie explodiert und Schaden an allen Zielen in der Umgebung verursacht, wobei über 5 Ziele wird der Schaden dann runterskaliert. Das ist das Target-Capping damit drin. Und wenn ein Gegner stirbt, der Stacks auf sich hat, explodieren die sofort alle. Das heißt, wenn jetzt so ein Stack explodiert, heißt das nicht, dass, wenn jetzt der Gegner irgendwie 3 Stacks hat, dass er für 3 Stacks explodiert. Er kann auch erstmal nur für einen Stack explodieren.
Ja, es ist alles eine Wahrscheinlichkeit. Und mein Gedankengang war einfach, okay, mit etwas schneller tickenden Dots wird es mehr Stacks geben, also wird das mehr zu Buche schlagen. Man könnte den Talentpunkt auch in den Götzen von Joxaron stecken, wenn man sagt, okay, das ist dann die Single-Target-Komponente, das ist ein M-Plus-Bild, da haben wir ja auch Single-Target-Kämpfe in Bosskämpfen, um das ein bisschen auszugleichen, dass man sonst so heftig in dieses ganzen Cleave geht. Das ist so die Alternative. Und das andere Talent, was hier neu dabei ist, müsste ich gleich auch einmal zeigen, ist. Nein, ich zeige es nicht. Ist dieses hier Insidious Eye oder so ähnlich. Das macht, wenn ich alle 3 Dots auf einem Ziel aktiv habe, also auch die Seuche, was in der Regel im AOE-Kampf nicht passiert, sondern nur im Single-Target-Kampf, dann macht Mind Blast mehr Schaden. Ich glaube, es sind irgendwie 20 oder 30% mehr Schaden. Nagelt mich da auf die Zahl nicht fest. Ist also auch eher eine Single-Target-Komponente, die in diesem Bild mit drin steckt. Und wahrscheinlich auch so ein bisschen der Grund, dass der Götze von Ensort bisher ist eher nicht gespielt wurde, sondern eher die anderen Sachen gespielt wurden, weil der ist halt hinter den Single-Target-Talenten versteckt hier. Das ist ein bisschen schade. Ja, gucken wir uns. Ja, wichtig ist noch, ich spiele das jetzt hier mit Dark Ascension, 1 Minuten CD zusammen mit dem Mindbender. Hat den Hintergrund, dass Dark Ascension ja unseren direkten Schaden steigert und nicht unseren Dot-Schaden. Und das Explodieren von der widerhallenden Leere, das ist direkter Schaden. Der wird also, wenn die Dots explodieren, wenn das gerade aktiv ist, dann wird der in die Höhe schießen. Schauen wir uns das Ganze also mal an. Ich hatte, glaube ich, die Dark Ascension nicht in der Leiste, deswegen musste ich das eben ändern durchs Umskillen. Ne, Start wieder mit Shadow Crash, Mindbender und dann geht man in die Cooldowns. Ich habe jetzt einmal Schatten war tot vorher gezündet, das war ein bisschen blöd. Ich hätte auch hier direkt vorher die Cooldowns und das Trinket ziehen sollen. Das mag jetzt einen kleinen Unterschied ausmachen, aber ich glaube, wenn man es auf den Kampf rechnet, sind es vielleicht 2-3k DPS oder sowas und nicht was Schlimmes. Wir sehen jetzt im ersten Burn irgendwie 130k bis 140k sind da durchaus möglich. Ich habe das auch mal noch stärker gesehen, vor allem wenn es dann in den zweiten Burn geht. Ich weiß jetzt nicht, ob ich das so lange aufgenommen habe. Aber jetzt ist der erste Burn vorbei. Ihr seht, die DPS gehen natürlich runter. Wir schauen gleich mal, wo sich das einpendelt. Nach 1 Minute ist ja quasi die zweite kleine Burn-Phase erreicht. Wenn wir dann wieder CDs ziehen können, Mindbender und Dark Ascension. Und dann wird man so ungefähr wissen, wo sich der Schaden einpendeln wird. Wir sind jetzt schon bei 100k unten. Gleich wird es auch mal ein bisschen hochgehen, wenn die zweite Phase, Burn-Phase beginnt. Da habe ich jetzt auch drüber nachgedacht, Halo ist ja eigentlich auch kein periodischer Schaden, sollte also auch an Dark Ascension gebufft werden, wobei Halo an sich so wenig Schaden macht, dass es wahrscheinlich nicht relevant ist. Sind wir wieder im Burn. Schaden geht auch ein bisschen hoch. Ich habe es auch mal Mindgames mit dazu genommen. Ist halt das Single-Target-Ability, würde man wahrscheinlich auch eher nicht casten. Aber wie ihr sehen könnt, geht der Schaden jetzt nicht mehr beträchtlich in die Höhe in dem Mini-Burn sozusagen. Also Konsistenz würde ich sagen, macht dieser Bild etwa 100k DPS und hat dann im Burst das Potenzial, auch nach 130k oder sowas mal aktiv kurz zu machen. Wir gucken uns gleich nochmal ob ich den nächsten dicken Burst nochmal dabei habe. Ja, gerade ist auch die DPS nochmal hochgegangen, hatte ich glaube ich einen Proc oder so. So, da kommt gleich einmal noch der Burst Shadow Crash, Mindbender. Jetzt mache ich erst Dark Ascension und dann Schatten war tot. Das ist die richtige Reihenfolge. Ich hätte vielleicht PI und Trinket auch noch zusammen mit Mindbender ziehen können. Aber das wird eben nicht so wahnsinnig viel ausmachen an DPS-Verlust, den ich da jetzt habe. Aber ihr seht, die Gesamt-DPS, die gehen jetzt auch nicht mehr wieder so deutlich über 100k hoch. Also ist jetzt auch nur in der ganz kurzen Berechnungsphase, wenn dann auch der Halo trifft, sozusagen, dann gehen die DPS richtig in die Höhe. Also ich finde diesen Bild ein bisschen schwächer als den ersten Bild. Dann gucken wir mal ein bisschen weiter.
Den habe ich, glaube ich, auch ein bisschen länger hier gespielt, weil ich mal gucken wollte. So, einmal zurück. Und zwar als letztes den Death Speaker Build. Den habe ich auch die ersten 1, 2 Mal ein bisschen versaut. Und darum ist das Video jetzt hier noch so lang und wir springen gleich mal gegen Ende rein. Dieser Build skillt hier Death Speaker mit. Das ist ein Proc, wenn auf Schaden von Schattenwort Schmerz, dass die Abklingzeit von Schattenwort Tod abgeschlossen wird und der nächste Einsatz erhöhten Schaden verursacht. Danach haben wir noch dieses Talent hier, dessen Name mir gerade nicht einfällt. Das macht einmal einen erhöhten Schaden auf Schattenwort Schmerz und es sorgt dafür, dass wenn wir Schattenwort Tod wirken, alle Ziele, auf den Schattenwort Schmerz aktiv ist, auch einen Teil des Schadens bekommen. Also ein weiterer Aktiv-Damage, ähnlich wie Psychic Link von der Idee her. Und der Bild baut drauf auf. Jetzt haben wir hier das letzte Talent hier unten noch mit dabei. Müsste ich auch mit der Maus einmal reingehen. Der Götze von Yashirash ist das. Habe ich das nicht gemacht? Da, jetzt habe ich es am Anfang gemacht. Das ist dieses Meme-Talent mit dem Emotional State des Ziels. Also, wenn wir Mindbender beschwören und da kommt es auf das Ziel an, welchen Effekt wir bekommen. Der Effekt gesund, das ist, wenn er irgendwie über 80% Leben hat, dann verursacht 5%, man selbst und der Mindbender 5% mehr Schaden, solange er aktiv ist. Wenn das Ziel Enrage ist, also wütend, dann können wir damit Enrage dispellen und wir kriegen 5% Haste. Bei betäubt, also gestunt, generieren wir Insanity, alle 1 Sekunde 5 Insanity. Und das eigentliche Ziel ist der letzte Emotional State, und zwar verängstigt, 4. Wenn wir das machen, verursachen wir und unser Mindbender 15% mehr Schaden. Großes Achtung, denn dieses Talent wird morgen mit dem Patch genervt. Es wird auf 5% runtergehen. Und damit wird meiner Meinung nach der Bild fast ein bisschen wertlos. Ich weiß nicht, ob man den dann noch sinnvoll spielen kann. Der ist auch jetzt schon schwierig, weil damit das Ziel geviert ist, das können wir nicht mit psychisches Entsetzen machen. Das müssen wir mit hier dem AOE 4 machen. Psychischer Schrei. Das heißt, wir müssen in Midi-Range laufen und 4 drücken. Ich springe jetzt hier mal ein bisschen rein. Ich glaube, ich kurz schneiden. Da habe ich die Stelle gefunden, an der ich es, glaube ich, halbwegs sauber gespielt habe. Ja, ich gehe in den Kampf rein mit Shadow Crash und dran direkt 4 Mindbender, dann die Dark Ascension, die weiteren Cooldowns und dann Schatten vor Tod und Mind Blast. Insanity ausgeben, wenn sie voll wird. Ne, und hier sind jetzt irgendwie knapp 150k mal im Initialburst drin, 160, 170k. Da ist das andere Trinket noch reingeknallt, eben der Meteor. Also der Burst Damage von diesem Bild ist enorm. Allerdings werdet ihr gleich sehen, dass dieser Damage sich eben nicht lange hält. Und daher ist der, denke ich, auf lange Sicht, wenn man auf höhere Keys geht, irgendwann nicht mehr so geeignet. Und vor allem mit dem Nerf morgen wird ja auch schon ein bisschen was weggenommen. Vor allem muss man auch dran denken, man muss dann immer wieder im Midi-Range laufen oder halt im Midi-Range stehen bleiben, wenn man Mindbender casten will. Und den 4 darf man nicht vergessen. Man muss hoffen, dass in dem Global, in dem man das macht, nicht so viel Schaden auf den Mob geht, dass der 4 gebrochen wird. Das kann nämlich auch passieren. Und dann ist die ganze Sache wertlos. Da habe ich offenbar vergessen, die Dots auf den allen Zielen aufrechtzuerhalten. Das war natürlich auch ein bisschen dumm. Wo ich es jetzt sehe. Also der Schaden wird schon höher sein, als er gerade angezeigt wird. Aber ich denke gerade Richtung höhere Keys, wenn die Kämpfe auch länger dauern. Aber vielleicht nicht so lange, dass man quasi 2 Mindbender in den Kampf reinkriegt. Dann wird der Schaden von diesem Bild abfallen. Aber das wäre was man auch ausprobieren kann. Wie sich das im Dungeon dann wirklich spielt, ist immer noch eine andere Frage. Und was ich das noch zeigen kann, ich habe von dem ersten Bild einen Dungeon One mitgeschnitten. Dafür schneide ich jetzt hier auch noch mal kurz. Und zwar sind wir hier in den Schattenmond-Begräbnisstätten auf Schwierigkeit M+11. Ich baue jetzt direkt im ersten Pull alles raus, um mal die Rotation zu zeigen. Es sind zwar nur 3 Ziele, ist ein bisschen verschwendet.
Aber da muss man halt gucken. Das, glaube ich, jeder Dungeon hat so ein bisschen an sich, dass man am Anfang nicht so eine große Gruppe kommt. Nur ganz ohne CDs geht es dann doch nicht, dann dauert das alles ewig. Und ja, so spielt sich der ganze Spaß dann. Können da mal ein bisschen weiterspringen, irgendwie in die nächsten Packs. Da kommt der nächste Pull. Das ist so ein kann ich kurz anhalten, wo man sich überlegen muss, ob es was als nächstes passiert im Dungeon. Da muss man den Dungeon für kennen. Ich habe jetzt hier bereits 12 Sekunden Abklingzeit auf PI und Trinket drauf. Und der Mindbender ist also schon seit 12 Sekunden ready, aber nicht benutzt worden. Und es ist ein bisschen eine Frage, wie lange kann man das hinauszögern, ohne dass man zu viel verliert, weil man ja, wenn man jetzt Mindbender zieht, das nächste Damage-Fenster mit PI und Trinket um 10, 12 Sekunden nach hinten drückt. Ich habe mich dann entschieden, Mindbender zu ziehen, weil danach kein großes Pack kommt, sodass das nicht schlimm ist. In den anderen Dungeons sollte man das aber auch sich gut überlegen oder an anderen Packs, ob man das so machen kann. Ja, finishen das Pack hier noch, laufen dann weiter. Und wer den Dungeon kennt, weiß, dass als nächstes so eine kleine Gruppe kommt oder zwei so kleine Gruppen. Das ist hier schon die zweite davon. Da wird einmal Shadow Crash reingezogen und dann direkt Mindseer gecastet und in der anderen, da ist es dann quasi nichts ready, da macht man dann auch quasi keinen Schaden an der Gruppe. Das ist immer ein bisschen Pain, diese Stelle. Da kommt nochmal ein Pack, da habe ich mich dann auch entschieden, Mindbender nur zu ziehen, weil danach der Boss kommt. Und ich mir relativ sicher war, okay, 60 Sekunden wird es auch dauern, bis wir beim Boss stehen. Aber 2 Minuten wäre doch ein bisschen viel des Guten gewesen. Und ich wollte in den Boss natürlich mit vollen CDs reingehen. Können wir jetzt auch nochmal dahin skippen. Da kommen wir gleich zum Boss. Jetzt noch 10 Sekunden CD auf Mindbender. Das passt also. Und wir greifen gleich an. Und die Rotation wie am Anfang gezeigt. Wichtig ist, dass wir die Mindblast beide durchkriegen, bevor wir in die Void-Form gehen. Damit wir da nicht zwei Mindblasts und auch den Knie vom Mindbender zweimal verschwenden. Das wollen wir natürlich nicht. Und so wird einfach erstmal auf den Boss geballert. Da ist schon der Damage ganz gut. Ich meine, der Shadowban ist halt darauf angewiesen, dass man da in Ruhe durchcasten kann. Jetzt kommt das Ad. Das wäre ein kleiner Fail meinerseits. Ich hätte Shackle Undead mitskillen können. Dann hätte ich das Ad einfach shackeln können. Und wir hätten es gar nicht spielen müssen. Wenn ihr den Dungeon spielt, haltet das mal im Hinterkopf. Ich hatte ja einen Talentpunkt noch frei, den ich in Phantom gesteckt habe. Den hätte ich wunderbar in Shackle Undead stecken können. Und dann hätten wir das spielen können. Oder nicht spielen brauchen. Ich skippe gleich nochmal zum nächsten Boss, weil da habe ich nachher auch einen Damage Breakdown mir angeguckt. Das vielleicht noch ganz interessant ist. Hier kämpfen wir den. Gehen wir mal Richtung Ende des Kampfes, gleich ist er vorbei. Wenn das Damage Breakdown kommt, dann gucken wir da noch kurz rein. Da, also Single Target Damage mit diesem Bild im Dungeon sieht dann etwa so aus und auf Platz 2 kommt direkt unser Thing from Beyond, der leeren Stachel. Und ihr seht da, nur hat knapp 10% vom Schaden ausgemacht, 9,4%. Das Ding zerstört Bosse schon ziemlich. Gut, verstinkende Seuche wird übrigens auch nochmal um 10% gebufft morgen, ist auch ganz nice. Also wird unser Single-Target-Damage definitiv nochmal stärker. Die Buffs für morgen, was ich von den Theory-Craftern gelesen habe, heißt so etwa 9% DPS Increase, je nachdem welchen Bild man spielt. Ja, das soll der erste Teil meines Videoguides gewesen sein zum Thema M+. Ich habe euch die wahrscheinlich interessantesten Builds vorgestellt. Sind im Endeffekt relativ nah beisammen beim Schaden, wenn man das ausprobiert. Man muss ein bisschen gucken, welche Vor- und Nachteile welcher Bild hat. Ich persönlich mag es, wenn der Schaden sehr konsistent ist. Darum habe ich halt diesen ersten Bild auch hauptsächlich gespielt.
und wo ich denke, okay, die Dots sollen den Schaden machen und ich kann quasi mit meinem Ziel das nur beschleunigen. Macht, finde ich, sehr viel Spaß zu spielen. Aber alle diese Builds sind sicherlich irgendwie viable. Ich finde nur den Death Speaker Build sollte man vielleicht nicht zu viel drauf setzen. Also ich habe auch Tests gehabt, wo ich einfach kaum Procs bekommen habe. Dann war allein Death Speaker zu skillen schon völlig unnötig. Das kann halt auch passieren. Und ja, dadurch, dass das mit Midi-Range laufen, 4 drücken, Mindbender drücken, das ist schon nicht so schön. Und das wird dann auch noch genervt. Also glaube ich, dass der Build sich nicht durchsetzen wird. Zumindest nicht, wenn es um höhere Keys geht. Und ich habe jetzt diese Woche gespielt bis 10, 11. Finde ich, ist für die erste Woche in Ordnung. Sicherlich gibt es welche, die es auch besser können und höher gespielt haben. Aber da merkt man so langsam, dass die Packs dann auch mit ab 10, 11 doch ein bisschen länger leben, weil sie ein bisschen mehr Leben haben. Okay, es war natürlich auch eine Fortified-Woche. Nächste Woche haben wir dann Tyrannical. Mal gucken, wie lange die Packs dann noch leben. Aber wenn man das sich so ein bisschen weiterdenkt, kommt man definitiv in den Bereich rein, wo der konsistente Schaden vielleicht wichtiger ist als so ein heftiger Burst am Anfang von einem Pack, weil irgendwann wird das Pack nicht mehr im ersten Initialburst von allen Klassen zusammen umgenutzt und dann ist der konsistente Schaden besser. Vor allem ist der nicht ganz so von den CDs abhängig, was, wenn man auch kleinere Packs zwischendurch hat, wo man dann vielleicht keine CDs für verwenden möchte oder weiß, danach kommt ein großes Pack, für das man welche braucht, dass man dann ein bisschen variabler ist. Ja, das soll es gewesen sein. Lasst mir gerne Feedback da. Ihr kennt das übliche Like, Comment, Subscribe. Und wir hören uns dann beim nächsten Mal. Soll es um Single-Target gehen. Da muss ich mich selber noch ein bisschen eingewöhnen. Und wenn das soweit ist, werde ich dafür auch einen Guide vorbereiten. Bis dann.